Guten Tag. Guten Tag. Herzlich willkommen zur Prüfung Goethe-Zertifikat A1. Danke. Ich heiße Anandi. Das ist mein Kollege, Herr Gino Jos. Guten Tag. Guten Tag. Nun beginnt die Prüfung. Die Prüfung hat 3 Teile. Wir beginnen jetzt mit Teil 1. Bitte erzählen Sie uns etwas über sich. Wer sind Sie? Und wer möchte beginnen? Sie können beginnen. Hier haben wir einige Wörter. Das ist eine Hilfe für Sie. Ich heiße Bhagya Sabu. Ich bin 24 Jahre alt. Ich bin Lehrerin von Beruf. Ich spreche Englisch, Malayalam und ein bisschen Deutsch. Meine Hobbys sind Badminton spielen und malen. In meiner Familie habe ich Vater, Mutter, Bruder und Schwester. Ich komme aus Ernakulam und ich wohne in Angamali. Danke. Sie wohnen in Angamali. Können Sie bitte das buchstabieren? Ja, Angamali. A-N-G-A-M-A-L-Y. Danke. Haben Sie ein Handy? Ja, Können Sie bitte Ihre Handynummer sagen? ja. 75599799204. Danke. Ich heiße Gautam Vishnuchandran. Ich bin 23 Jahre alt. Ich bin Ingenieur von Beruf. Ich komme aus Ernakulam und ich wohne in Weitla. Ich spreche Englisch, Malayalam und ein bisschen Deutsch. Meine Hobbys sind Musik hören und lesen. Zu meiner Familie gehören meine Mutter und ich. Danke. Haben Sie eine E-Mail-Adresse? Ja, Können Sie bitte das buchstabieren? GAUTVISHANUCHRAN@gmail.com. Danke. Was ist Ihre Postleitzahl? 68201. Danke. Können wir die Karte zurückhaben? Ja. Danke. Nun kommen wir zum Teil 2. In diesem Teil sollen Sie zu einem Thema W-Fragen stellen und antworten. Eine Person stellt die Frage und die andere antwortet. Und das erste Thema ist Arbeit. Das ist für Sie. Wo ist dein Arbeitsplatz? Mein Arbeitsplatz ist in Ernakulam. Okay. Was bist du von Beruf? Ich bin Ingenieur von Beruf. Danke. Das zweite Thema ist Freizeit. Jetzt sind Sie dran. Was ist dein Lieblingssport? Mein Lieblingssport ist Badminton. Was machst du mit deinen Freunden in der Freizeit? Ich spiele Tennis mit meinen Freunden in meiner Freizeit. Können wir die Karte zurückhaben? Ja. Danke. Das war der zweite Teil. Vielen Dank. Nun kommen wir zum Teil 3. In diesem Teil, Sie machen eine Bitte oder ein Verbot. Dazu bekommen Sie einige Karten. Das ist für Sie. Ich möchte eine Tasche kaufen. Kannst du mir helfen? Ja, natürlich. Ich kaufe eine neue Tasche für Sie. Danke. Und siehst du das Schild an? Hier kann man kein Handy benutzen. Entschuldigung, ich habe das Schild nicht gesehen.
Das ist für Sie. Ich habe meine Schlüssel verloren. Kannst du bitte mir helfen? Ja, natürlich. Ich helfe dir. Siehst du das Schild an? Hier darf man nicht Fahrrad parken. Entschuldigung, ich habe das Schild nicht gesehen. Können wir die Karte zurückhaben? Danke. Vielen Dank. Die Prüfung ist zu Ende. Wir wünschen Ihnen alles Gute und auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.